Ich kannte den Dschungel nur aus Erzählungen. Ich lebte in einem Königspalast, in einem Käfig wie diesem. Ich biss und ich kratzte. Mein ganzes Leben über kämpfte ich. Und dann eines Tages hörte ich einfach auf. Und ich gewann ihr Vertrauen. Gewinne ihr Vertrauen, kleiner Bruder. Der Dschungel ist nicht mehr sicher für dich. Du musst im Dorf bleiben. Es wird alles gut, kleiner Bruder. Als ich dich fand, vor vielen Jahren, dachte ich, ich könnte dich lehren, zu uns zu gehören. Aber ich habe mich geirrt, Mowgli. Sieh an, sieh an. Ganz schön groß geworden. Schneller! Als du klein warst, blickte ich dir in die Augen und sah keine Angst. Ich habe geglaubt, dass du eines Tages Frieden in den Dschungel bringen würdest. Aber jetzt bist du ein Mensch geworden, Mowgli. Ich bin kein Mensch. Aber ein Wolf bin ich auch nicht. Wir sind uns doch sicher einig, Mowgli, dass du etwas bist, was der Dschungel noch nie zuvor gesehen hat. Ich bin ein Mensch. Ich bin ein Mensch. Ich bin ein Mensch. Untertitelung des ZDF, 2020